Ja, pass auf. Auf dem Weg zu Chen. Observationsebene 2. Pass auf, Munition, gell? Und da haben wir einen Code. Scheiße, ich seh grad nix. Das Blöde is, man kann es relativ schlecht entziffern, gell? Der Code is auf jeden Fall 2432. Ah, wart einmal. Da hat's zwei schon. Ja, bescheuert. Wird das? Ja gut, da ein bissel schwer zum Entziffern, gell? Pass auf, mehr Munition möcht ich nicht. Etwas Energy für mich. Chen! Chen, I'm up here! I gotta get down there. Da is Chen. Baby, ich komme. Wobei, einen Ersatz hätt ich schon für sie. Die Priesterin. Hoppla. Voll schlecht, die kommen von hinten. Und meistens sind die Bayern. Ja, pass auf, da war doof. Muni. Da sind wir rausgekrochen. Wo spricht denn da noch? Moment. Ja gut, sieh die Deppen. Pass auf, Schalter. Ach so, da is er schon. Der muss ja grad ein bissel größer sein, dass du ihn siehst. Ja, pass auf, kommt bestimmt eine Schweinerei, oder? Mal wetten. OP-Kontrolle. Pass auf, da war der Schalter, gell? Wie schaut denn aus, grad einmal? Ab damit. Der wär mal. hell? These things look part human. So. Nee, schun gling. Der Höllenköter. Ja, Mann, warte mit der Vorstellung. Energie brauch ich koni. Außer do. Quarantänezelle 5A. Wie schaut denn aus, gibt da was? Weg da. Pass auf, Sie sind beschäftigt, gell? Ich bin drin. Da haben wir wieder mal ein Portal, gell? Besser, das ist da drin. Verstehe. Nicht dort. Muni. Also, warte mal. Ich mach das. Wird das? Ja, bitte, Munition. Hab ich nötig? Normal nicht, oder? Jetzt sagt er. Versucht er da rein. Ah, shit. I know what's in there. Hey. Nicht verdient. Sie leben noch. Alter, Portal, kimm gleich. Oben noch runner. And we're back with more open lines. Let's go straight to the phones. Caller, you're on the air with Art Bell. Okay, Leit, un dann hoffe mer mol, do eini. Jen, Baby. Bist du? Hier, füttern die Mutter. What are they holding her? Oh, thank God I found you. Tommy? Tommy! Oh my God! Jen, I'm getting you out of here. Oh, Tommy, I thought I'd lost you. Oh, it's so terrible. Oh, God, the things I've seen. They're using people for food, Tommy. I know. They're... Listen, we gotta get out of here. Where are we? Some kind of spaceship, Jen. They call it the Sphere. I want to go home, Tommy. Back to the reservation. I think I found us a way out. Let's go. Pocahontas. This place is pretty fucked up, Jen. They're taking people and... But I found some guys who can help us get out of here. Tommy, if you hear this, you must come. The Keeper has found us. His hunters are everywhere. They're trying to destroy the device. You... What's going on? There's no time to explain. We have to go. Now! Do kriegen mer noch eine Spende, gell?